Hat der mal wieder Kotzlaune. Sieht es aus hier wie in Handgranaten-Wurfstand. Unmöglich. Nun leg dazu mal einen Zahn. Was du denkst, was ist los, wenn er sieht das hier? Also, wi weren denn so wiet. Wat is mit jo? Un wo is Menno? Ich werd gleich wahnsinnig. Geduld! Im Moment, er sitzt im Restaurant, ist total bockig, sortiert jedes K aus Buchstabensuppe. Das ist tragisch für Zeitplan. Katastropha! Willst du dich nicht zuerst einmal kleiden etwas anders? Du siehst ja aus wie Teller Grünkohl. Panne, Brötchen, Platte, Pose. Sag ich immer, zu schwerer Arbeit gehört schwere Kleidung. Du siehst so anders aus, mehr so wie Shampoosprickel. Ist Kleidung nonverbaler Ausdruck für Kommunikation? Schlechte Kleidung kann beim Menschen zum Beispiel Geschlechtsakt verhindern. Oh, du heute Abend wirst es ganz schwer haben. Wo geht es hin? Zum nächsten Job. Auftritt in Bobdisco. Guckst du nicht zu lange an mich runter. Kostet sonst Vergnügungssteuer.